So, hier sitzt der Benny und ich wollte mal ein kleines Video machen, weil mein neuer Coore L251 ein bisschen Geräusche macht. Der Motor ist jetzt kalt, ich lasse ihn mal an. Das Geräusch ist auch gleich zu hören. Ich weiß nicht, ob man es jetzt auf der Kamera auch hört. Ich gehe jetzt mal raus und probiere mal draußen, aber es kann sein, dass man nicht viel hört wegen Windgeräuschen. Bisschen stürmisch hier bei uns. Das Geräusch kommt also eindeutig von der linken Seite des Motors. Nagelt ein bisschen wie ein Diesel, ne?